Junge, wie viel Grad hat's denn da grad herum? 74. Ja, genau, 74. Ach so, draußen. Ja, natürlich draußen, nicht dei Maschine, weil das dei Maschine ist, sondern weil kalt das da rum ist. Servus Leute, was geht ab? Da ist euer Sumo King und schön, dass ihr wieder vorbeischaut zum neuen Motovlog von mir. Und zwar, wir werden heute einen schönen Ausflug machen. Oh, kurze Konzentration. Wir sind heute, denke ich mal, zwei Leute, also meine bessere Hälfte ist auf jeden Fall dabei. Dann der Andi mit seiner Ducati, mit seiner Hypermotard 950 ist auch noch dabei. Und vielleicht ist noch unser nascher Quadfahrer auch noch dabei, der weiß es aber noch nicht. Und ich werde auf jeden Fall wieder die besten Ausschnitte von dem Motovlog zusammenfügen und als Anschlussvideo hinzufügen, Leute. Ich wünsche auf jeden Fall viel Spaß beim nachfolgenden Motovlog, Leute. Servus, pfiat euch! Ja, vor allem die 950 Kubik hören sich halt schon geil an. Brrr. Oh, der bitte. Hat grad jemand ein Navi an? Nein. Okay. Navi. Warum? Weiß nicht, er hat grad irgendwas sagen wollen, aber ich hab nix verstanden. Sie wollte was sagen, du hast es einfach unterbrochen. Aber sie hat so leise geredet, so als wäre es. Leise. Uh. Uh. Voll durch und vor der Reifen. Ja, genau. Ah, voll ausgerutscht, eigentlich war. Ja. Voll mit dem Gesicht eine. Erst mal 10 Meter über den Teer drüber, dass er richtig tief sitzt. Ja. Ja, geil. Oh Gott. Die Vorstellung. Ja, das ist halt schon gefährlich, genau in der Kurve. Die dann so da nicht einmal weg, weißt, einfach so, ja, das passt schon, das fährt sich schon fest. Das ist zusätzlicher Straßenbelag. Ja, genau. Vorhin in Sand hat irgendein 18-Jähriger Geburtstag gehabt und ihr Dad hat ein Foto mit ihm gemacht und hat geschrieben: „Achtung, Vorsicht, Fahranfänger.“ Okay. Und das an die Straße hingestellt und ich hab so einen Arsch abgelacht, als ich es gesehen hab. Das war ja eigentlich schon geil, wenn das jeder 18-Jährige an seinem Auto dran picken hätte, Vorsicht, Fahranfänger oder irgend sowas. Nicht, dass man es auch weiß. Ja. Ja. Ist so, Alter. Die ersten zwei Jahre muss es dran haben. Steinis. Das haben sie in England. Da hast du dieses L dran als Learners. Ja, haben das nicht auch die Schweizer oder irgend sowas? Oder Österreicher? Die haben doch auch irgend so einen komischen Buchstaben dran. Ja, irgendeine von den beiden haben das. Gell? LP, Learn to Play. Oh, ich hab auch wieder im Kopf, dass die Kurve so scharf ist. Alter Vater. Oh, ich bin so lang da schon nicht mehr raufgefahren, ich kann die Straße gar nicht mehr einschätzen. Oh, schön. So, jetzt kommt wieder der absolut schöne Anblick. Oh ja. Es ist jedes Mal so schön, wenn du da raufährst. Ja, ist echt schon. Übelst schön. Es ist zwar grad ein bissel kalt, so dreifend kalt vorn. Na, warm gefahren haben wir's grad. Ich fahr grad Maschine kalt, wenn dann. Junge, wie viel Grad hat's denn da grad herum? Alter. Was? Wie viel Grad? 74. Ja, genau, 74. Ach so, draußen. Ja, natürlich draußen, nicht dei Maschine, weil das dei Maschine ist, sondern weil kalt das da rum ist. Ja, 14 Grad haben wir grad. Aber das fühlt sich grad an, wenn's grad 10 Grad hätt oder 8 Grad. Ja, da im Schatten war's auf jeden Fall grad 10. 9, 10, sowas. Jetzt hat's grad 14, 15, jetzt steigt 16. 74. 74? Also du meinst draußen? 83. Ich weiß. Ja, das hat schon, ne, aber keine Tankanzeige. So was braucht man nicht. Wahrscheinlich bist du zu gut. Ja, brutal. Alle gehen zum Wandern. Wander, wander. Leck mich doch am Arsch, leck mich doch am Arsch. Leck mich doch am Arsch. Dieser Scheißdreck. Ja, wander, wander, wander. Schon ein Weißbier? Ein Weißbier? Ja, schau. Der Scheißdreck da so. 3 Stunden latschen den Berg da rauf. Alter, da hat die einen Todeshass. Da hat die einen ultimativen Hass. Ah, da bin ich froh, dass ich meine Weste umlassen hab. Oh. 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 Oh, nicht so. Was war denn jetzt das? Er wärmt sich die Händ. Ja, is so, Alter. Am Auspuff dran. Scheiße. Der kann ja net machen, weil er weiter rechts is. Oh, das ist ein schönes Gefühl am Hals. Ja, weil du wieder kein Halstuch an hast, Andi. Genau so is es. Ich will ja eigentlich gar net schneller fahren, weil. Ja, also das 50 is grad auch angenehm. Na ja. Das sind Friends. Das sind safe Friends. Wahrscheinlich sind das die, die was wir schon mal fahren haben sehen. Ja, stimmt. Bei unserer letzten Ausfahrt. Ja. Ja, aber sowas von. Boah, is mir kalt. Oh, Digga, da. Ja, wenn du net krank bist, dann weiß ich's auch net. Ja, Gott, der is am Auspuff wärmer. Oh, is das schön warm. Oh, ja. Ich kann's net machen. Oh, is das eine schöne Wärme. Oh. Ich würde jetzt am liebsten mich hinter meinen Auspuff stellen und einfach einen Drehzahlbegrenzer rein. Ja. Ja, is halt echt so. Ah, jetzt is es fast ein bissel heiß geworden. Ah, is das heiß, is das heiß, is das heiß. Oh Gott. Der hat schon festpickt. Geschmolzen. Oh, is grad schon gescheit. Also der Schwinger angefangen, ne? Dann is Fahrradfahrer oder? Ja, is ein Fahrradfahrer. So sieht's aus. Grad gedacht, das wären Bullen, die was auf der Straße stehen und aussitzen. Was macht ihr da? Meine Hand aufwärmen, du Knecht. Digga, die Fahrradfahrer müssen ja grad sterben, Alter, in ihrer Funktionswäsche. Ja, echt so. Alter, ein bissel geschwitzt. Da ein bissel zu heiß gehabt. Fotoshoot. Fotoshoot, Alter. Hat jemand das Kennzeichen gesehen? Nein. Ja. Ich hab auch nicht hingeschaut. Oh ja, kurz stehen bleiben. Blub, blub, blub. Oh. Ich kann am Berg mit der Maschine nicht wegfahren. Oh ja. Das wird schon, das wird schon. Ey, mit der alten war's schöner. Ja, Achtung, der biegt ab. Ah, Alex! Ah, Gott! Das war knapp. Oh ja. Ich hab schon gesehen, wie der Vorderrad Ja, die hat's ABS gespürt. ABS kickt. Es ist einfach grad so gegangen, ne? Ja. Puh. Ja, lecker, gell, mal gucken. Hinter uns der GS-Fahrer. Adrenalinkick, jetzt wieder warm. Alter, gut, dass du's geschafft hast, Andi, ne? Wir haben schon gedacht, dass du grad nicht hinschaust. Dann haben wir gleich reingeschrien. Ja. Ja, danke. Bitte. Hast du grad das Leben gerettet. Ja, das passiert schnell beim Motorradfahren, dass wir immer den Verkehr beobachten, weil manche blinken nicht und fahren dann einfach raus und dann fährst du rein. Oder blinken sauer zu spät. Ja, das ist das andere. Das ist eigentlich schlimmer als gar nicht blinken. Ja, genau. Ja, weil ich hab da links reingeschaut, weil das rauskommt, weil wenn das so ein Schlepplift-Drahtteil gewesen war, ja, da hat man so gedacht, hä, kann man da auch Ski fahren oder sowas, ne? Dann hast du gesagt, dass der aber, ich denk so, fuck! Ja, aber du denkst ja nicht, dass da gleich einer abbiegt, weißt? Ah, da hat noch nie einer abgebogen. Ja, ist so. Oh. Oh, ja, erstmal Windschatten, erstmal Windschatten, da ist angenehm. Oh Gott. Ja, jetzt kann ich den Move wieder machen mit der Schildkröte. Ja. Komm, weit zurück. Oh, wir haben einen Mitfahrer. Ja. GS-Fahrer. Oh, ich mag ja gar nicht. Puh, ich hätt doch das Upgrade nehmen sollen für Lenkradheizung. Ja. Oh Gott, die war jetzt so schön. Eine Ganzkörperheizung. Oh ja. Die wär jetzt echt grad Bombe, Alter. Ja, so eine Funktionsunterwäsche, die was beheizt ist. Oh ja. Alter, war das schön. Ich hoff's, wir sind 40 Grad lieber wie 10 Grad. Ja. Ah, ist so, Alter. Definitiv. Lieber an Hitze sterben als erfrieren, Alter. Ja, ist echt so, Alter. Ja. Wobei, aber sagen wir's, gegen Kälte kann ich was da, gegen Hitze nicht wirklich. Ja doch, gegen Hitze kannst dich ausziehen. Ja, schon, bloß wenn du halt schon nackert umeinander rennst, gefühlt. Da musst du nackert Motorrad fahren, dann frierst du. Ja, das wollte ich grad sagen. Ja. Haust dein Würstel umeinander. Ja, das muss so schmerzhaft sein, Alter. Oh Gott, das hab ich schon vorbei. Haust dein Würstel umeinander. So wie der Typ beim Big Bike Meet. Ja, ja. Da ist einfach nackert oben gesessen, Alter, das Video, Alter. Oh, Scheiße. Das Schlimme war halt einfach das, weil ich halt nicht gewusst hab, dass ich das so schön gefilmt hab. Das wollte ich eigentlich nicht.